Ungefähr 10 Renovierungschantiers von Schlössern sind im Moment aktiv im Elsass. Der spektakulärste befindet sich im Norden vom Unterland, der Schöneck. Er ist im 13. Jahrhundert gebaut worden. 1663 ist er bei einem Waldbrand zerstört worden. Er ist wieder aufgebaut worden und schließlich 1680 abgerissen. Der Chantier ist 2000 nach einem Blitzschlag von Jacques Ruderer geboren. Ce château était complètement délaissé, personne ne le connaissait, il était sous la végétation et donc très propice à l'imaginaire. Vous étiez attiré par la difficulté? Pas spécialement, mais par toutes ces vieilles pierres, elles me parlaient, donc ça donnait envie de s'y attaquer. Le côté de l'arrondi, tu vois, il doit être tangent à la ficelle du bas. Im Moment tut die Mannschaft die letzte Hand ans Gewölbe vom Gebäude legen. Eine schwierige Arbeit, wie fast dieselbe Baumethode wie früher benutzt. On connaît toutes les techniques d'époque employées au Moyen-Âge, à la Renaissance. Hein. C'était toujours des engins en bois, de levage, des échafaudages en bois. Aujourd'hui, on a juste remplacé ça par de la ferraille, mais c'était quasiment le même principe. C'est une transmission orale qui se fait et par le geste, dans les métiers manuels, on transmet toujours les savoir-faire. Der Verein KUM Ulmer Grün hat 70 freiwillige Mitglieder. Manche, so wie der Jacques, sind Steinhauer oder Schreiner, aber die meisten haben Berufe, die nichts mit dem Gebein oder Erbgut zu tun haben. Il y a des gens qui viennent tous les week-ends, le samedi ou le dimanche, ou les deux, et d'autres qui viennent une ou deux fois par an, mais c'est très bien aussi, quoi. Dans tous les cas, tous les week-ends, on a une petite équipe, un noyau dur, entre 5, 10, voire 15 personnes, quoi. Der Schöneck steht unter Denkmalschutz, weil dem braucht er manche Erlaubnisse und Baugenehmigungen wie jedes Jahr erneuert sind. Und am Anfang von jedem Jahr tut der Verein seine Objektive festmachen. Aber wenn der Winter verschwunden ist, tut die Mannschaft manche schlechte Überraschungen treffen, die Konsequenzen vom Unwetter. Sur ces vieilles ruines, il n'y a plus aucune toiture qui autrefois protégeait les murs. Donc l'eau arrive par le dessus des murs et avec le gel, ça fait éclater le mur et ça, au fur et à mesure des années, ça part, quoi. Wenn die Freiwilligen einen Teil von einer Mauer restaurieren, tun sie sich anstrengen, ursprüngliche Steine zu finden und sie an demselben Platz zu stellen. Eine ganz genaue Arbeit, aber wie nicht das Ziel hat, das Gebilde fertig zu machen. Le but, c'est pas de faire un Königsbourg, un château reconstruit ou un Disneyland, c'est de faire du bon travail propre sur un monument historique, de qualité et de prendre du temps à faire ça bien et partager des bons moments avec des gens de partout. Gute Momente mit den Kumpels, das passiert auch, wenn man sonst etwas findet. Die Spuren vom alltäglichen Leben vor 4 oder 5 Jahrhunderten, das begeistert unter anderem den Edi. Wenn wir uns graben, wenn wir manchmal sogar Baum rausreißen, finden wir Objekte, finden wir Dinge, wie sie früher verloren haben. Meistens ist alles hin. Zum Beispiel die Schirve, das ist vielleicht ein schönes Blattgewand, das grüne ein Stück von einem Karlofen. Wir finden auch viel Pfeifen aus Ton, die noch ein bisschen dekoriert sind mit Köpfen. Was wir auch viel finden, ist Eisen, verrostetes Eisen, zum Beispiel von einem Laden, ein Schlüssel, ein Pfeiler von einer Armbrust, Karo d'Arbalète, Nägel und sogar ein Kögel von einer Flinte. Und manchmal, wenn man einen Ast oder einen Stein verstellt, fällt man auf einen Teil vom Schloss, wie in der Vergessenheit gefallen ist. Das hat einmal der Remy erlebt, wo er einen Brunnen gefunden hat. Es ist ein Loch gewesen, gerade ein Loch, und in dem Loch ist ein Haufen Dreck gelegen. Und wir sind eben wunderlich, dann haben wir ein bisschen gegraben. Und sind immer tiefer runter. Und 19 Meter sind wir runter. Und dann haben wir Wasser gefunden. 19 Meter, das ist tief. Für einen Brunnen ist es nicht tief. Nein, das sind Brunnen, die sind bis 50 Meter tief. 7 Monate haben wir dann geschafft, aber noch schwer dran geschafft. Ja. 18 Meter. Die Freiwilligen wären hier während dem ganzen Sommer arbeiten und wieder jede Wochenende vom September ab. Hier ist kein Platz für die Fühlenzer. Fühlenzer brauchen wir nicht. Wir sind eben Elsass und Elsasser sind kein Fühlenzer. Da schaffen wir und dann geht's. Und für unsere Geschichtsschreiber zu danken, die 2 Referenzen von unserer Serie Rundum, bei ID Edition und bei den Nuits Bleus.